We have taken objective Edward. Das Ziel gehört uns. Verliert das nicht wieder. We have taken objective Duff. Ziel ist gefallen. Gehört uns. We have lost objective Edward. Ich sag's dir nur ungern. Wir haben das Ziel verloren. We are losing objective Duff. Lost objective Duff. The enemy controls all objectives.
armored train en route. Our armored train has arrived. Halfway there, the enemy has the upper hand. We have taken Objective Edward. Jetzt müssen wir überhalten. Ich krieg dich wieder hin! We have taken Objective Duff.
We have taken objective butter. We are losing objective butter. We have lost objective butter. The enemy controls all objectives. Positionsgeschwärze! We have taken objective Edward. Das Ziel gehört uns. Müssen wir es mal halten. Das sieht nicht gut aus. We are losing